Wo bin ich da gelandet? Alter, was für ein Scheiß. Junge Mann, Entschuldigung. Bruder, da bist du noch ein bisschen früh für Fasnacht, oder? Nein, ich bin aus der Vergangenheit. Bist du? Okay, ja gut, dann ist alles klar. Du, herrscht etwa immer noch Krieg? Krieg? Ah, du meinst wegen dem Helm? Nein, alles gut, das ist nur die Tarnung. Tarnung, ja. Welches Jahr haben wir gegenwärtig? 2026. Es hat funktioniert. Ich glaub's nicht. Gratuliere. Aber sagen Sie, wieso tragen Sie denn immer noch Ihr Schlafgewand? Schlafgewand? Ah, nein, das sind Jogginghosen. Oh, ein äußerst edles Gewand mal. Ja, Mann, schon, oder? Gestatten Sie mir die Frage, wie viel verdient man so in Zukunft im Monat? Ja, so normalerweise so 6000 Stutz, aber jetzt der und letzten Monat ist ein bisschen dünner gewesen. Ja. So viel. Und also, wo arbeiten Sie denn genau? Also aktuell bin ich noch beim RAV, das ist der regionale Aufsichtsveteran. Das ist so wie CEO, aber noch mal ein bisschen höher, Mann. Aber mit so einem stattlichen Vermögen besitzen Sie sicher beachtliche Ländereien, oder? Ja, also eine 2,5-Zimmerwohnung halt mit Sitzplatz. Ja. Oh, der Knebel schellt. Das ist sicher der RAV-Berater, da nehme ich einmal nicht ab. Ein Knebel? Was ist denn ein Knebel? Ja, Smartphone. Hexerei ist das. Schwachsinn, das ist künstliche Intelligenz, Mann. Ja, und was ist denn mit der natürlichen Intelligenz passiert? Also, wie meinst du? Scheiß drauf, ich reise einfach wieder zurück, ist sogar noch schlimmer geworden in Zukunft. Warte, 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 Heng, hast du noch ein bisschen Mütze im Hosensack?